Kaput 3 Zu Aachen im alten Dome liegt Carolus Magnus begraben. Man muss sie nicht verwechseln mit Karl Mayer, der lebt in Schwaben. Ich möchte nicht tot und begraben sein als Kaiser zu Aachen im Dome. Weit lieber lebt ich als kleinster Poet zu Stuckart am Neckarstrome. Zu Aachen langweilen sich auf der Straß die Hunde, sie flehen untertänig. Gib uns einen Fußtritt, o Fremdling, das wird vielleicht uns zerstreuen ein wenig. Ich bin in diesem langweiligen Neste ein Stündchen herumgeschlendert, sah wieder preußisches Militär, hat sich nicht sehr verändert. Es sind die grauen Mäntel noch mit dem hohen roten Kragen. Das Rot bedeutet Franzosenblut, sang Körner in früheren Tagen. Noch immer das Hölzern, pedantische Volk. Noch immer ein rechter Winkel, in jeder Bewegung und im Gesicht der eingefrorene Dünkel. Sie stelzen noch immer so steif herum, so kerzengerade geschniegelt, als hätten sie verschluckt den Stock, womit man sie einst geprügelt. Ja, ganz verschwand die Fuchtel nie, sie tragen sie jetzt im Innern. Das trauliche Du wird immer noch an das alte Er erinnern. Der lange Schnurrbart ist eigentlich nur des Zopftums neuere Phase. Der Zopf, der ehemals hinten hing, der hängt jetzt unter der Nase. Nicht übel gefiel mir das neue Kostüm der Reuter, das muss ich loben. Besonders die Pickelhaube, den Helm, mit der stählernen Spitze nach oben. Das ist so rittertümlich und mahnt an der Vorzeit holde Romantik. An die Burgfrau Johanna von Montfosson, an den Freihahn Fouquet, Uland, Tic. Das mahnt an das Mittelalter so schön, an Edelknechte und Knappen, die in dem Herzen getragen die Treu und auf dem Hintern ein Wappen. Das mahnt an Kreuzzug und Tournei, an Minne und frommes Dienen, an die ungedruckte Glaubenszeit, wo noch keine Zeitung erschienen. Ja, ja, der Helm gefällt mir, erzeugt vom allerhöchsten Witze. Ein königlicher Einfall war's. Es fehlt nicht die Pointe, die Spitze. Nur fürchte ich, wenn ein Gewitter entsteht, zieht leicht so eine Spitze herab auf euer romantisches Haupt, des Himmels modernste Blitze. Zu Aachen auf dem Posthaus-Schild sah ich den Vogel wieder, der mir so tief verhasst. Voll Gift schaute er auf mich nieder. Du hässlicher Vogel, wirst du einst mir in die Hände fallen, so rupfe ich dir die Federn aus und hacke dir ab die Krallen. Du sollst mir dann in Luftgehöhe auf einer Stange sitzen und ich rufe zum lustigen Schießen herbei die rheinischen Vogelschützen. Wer mir den Vogel herunterschießt, mit Zepter und Krone belehne ich den wackern Mann. Wir blasen Tusch und rufen, es lebe der König. Schreie Michael Schreie Junior